Herzlich willkommen auf dem Campingplatz am Hohen Hagen. Im Mittelpunkt des zweitältesten Naturparks Münden bietet Ihnen das Wanderparadies Hoher Hagen ein einzigartiges Naturerlebnis. Lassen Sie sich verwöhnen in unserer familienfreundlichen Wellness-Oase und genießen Sie anschließend im gemütlichen Restaurant Tortes Inn deutsche und mediterrane Wellnessgerichte. Auf Sie und Ihre Familie warten zahlreiche Aktivitäten wie Live-Show-Darbietungen, Karaoke-Abende und vieles mehr. Wellness Campingplatz Dransfeld, wo Sie Kraft tanken und das Gefühl haben, willkommen zu sein. Und Sie waren noch nicht bei uns?